Meine Mama gibt den neuen Nachbarn einen Kuchen. Meine Mama Mama Meine Mama gibt den neuen Nachbarn einen Kuchen. Neuen Nachbarn einen Kuchen. Gibst du der freundlichen Eule das alte Wörterbuch? Ich kaufe dem armen Nachbarn Essen. Arme Armen Die Nachbarn mähen nie ihren Rasen. Mähen Ich helfe den neuen Nachbarn. Mein Sohn geht mit den jungen Kindern in den Park. Jungen Mein Sohn geht mit den jungen Kindern in den Park. Junge Jungen Möchtest du einen Kaffee mit dem frischen Brötchen? Die Nachbarn kochen eine Suppe mit dem frischen Gemüse. Die Nachbarn kochen eine Suppe mit dem frischen Gemüse. Die Nachbarn kochen eine Suppe mit dem frischen Gemüse. Ich denke, die Limonade ist neben dem frischen Sandwich. Warum hilfst du nicht der freundlichen Nachbarin? Die Hunde wollen mit den jungen Kindern spielen. Ich gebe den jungen Studenten mein Gemüse. der Löwe. Der Löwe. Der Löwe. Spielt mit der freundlichen Maus. Maria mäht gern den Rasen im Sommer. Mäht mit Maria mäht gern den Rasen im Sommer. Wir bringen dem armen Mann einen Döner mit Pommes. Sänger. Die Sängerin. Sängerin. Berühmte Sängerin. Gibt. Ein. Hund. Dem. Hund. Schloss. Ein. Dem. Armen. Hund. Ein. Schloss. Maria mäht gern den Rasen im Sommer. Mäht. Mäht.